So, neue Taktik. Schuhe, Regeneration und 8 Tränke. Ich habe Schuhe, Rüstung und 5 Tränke. Ja, da kannst du das Zeug pausenlos reinspawnen. Bin nicht besoffen. Welcome to the Twisted Ich gehe jetzt nicht mehr darauf in die Post, es ist zu oft fehlgeschlagen. Jawohl. Nimm mal. Und du nur 15 AP besitzt, Mann. Mit 30 könntest du mehr schreissen. Ja, einfach zack, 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 schnapp ich ab. Immerhin besser als nichts. Mit dem Schlag machst du mehr Damage, wenn sie jetzt kommen und dann ist du nur alleine da und kannst es ein bisschen verteilen, machst du den voll Damage auf das Teil, oder? Sonst teilt es sich ja auf. Ja, Mann. Nein, er macht auf 3 entweder 80 oder auf 1 130. Ja. Eben. Auf Max ist der hure heftig, kannst du richtig töten mit dem Schlag. 1 gegen 1. Gibt's aber nur selten 1 gegen 1. Ich habe eine behaarte Brust, Mann. Ja, und die haben gut auf dem Mähnen. Company. The worth of a man can be measured by the length of his beard and the girth of his belt buckle. If I Belt buckle. Did nothing. Die sind eh oben im Busch beim Allen. Ah nein, Desolation. Die haben sogar wie wir beim Zeug gewartet. BAM! First Blood! Ja, jetzt kommt die Missgeburt. Guck dir mal anständigen Bart an, Mann. Sieh. Bam! In your face. Ja, okay. Aua! Einfach kontinuierlich das Zeug reinhauen. Ja. Oh, geil! Ich will Level 2 werden, Alter. Nein! Ah, geil. Mein Schild hat's abgehauen. Die Siechen sind Hurenholz. Und daher Axt. Brav. The altars will unlock in 30 seconds. Ey, Kommt extra noch reingelatscht einfach. Ey, aber ich hab keinen Mana getragen. Ich kann das nicht ewig durchziehen. Wir brauchen keine Mana. Muahaha. Hue, hue, Für hue. hast du nicht das? Du hast kein True Damage, du Piepe. Für eine magische. Jetzt hast du noch wieder mehr. Brauche ich gar nicht. Mal, jeder braucht's. Nö. Der einzige Skin von Mordel, der eine Axt trägt, anstatt einen Streitkolben und beim Olaf einen Was tut Streitkolben er anstatt beim Ding? Es gibt ja noch einen anderen so teuren. Der Lord. Ja, der hat auch einen Streitkolben. Der hat so einen komischen Streitkolben mit der. Ja, richtig. Komm mal Ah, auf die Haus zurück. dabei. Ey, wie wir jetzt echt Gang treffen. Wir sind nicht einmal versuchen auszuweichen. Wie sie Ey, Glück soll hat, die blöde Mauer. Wie sie Glück hat. Ja, er muss noch ein bisschen kommen, dann kann ich exhausten und dann kann man gleich draufhauen. Schild weg. Wunderschön. Zu der Fiora ab, dann sind wir tot. Die ist back in die Base, weil sie fast nicht tötet. Schon, aber schon so am Harassen wie nicht. Das geht ja gar nicht, wenn ich mal. Das hier ist echt so dumm. Ich könnte jetzt in eine Flasche und eine Niete, aber ich würde selber Ja, verrecken. ich würde auf jeden Fall helfen, aber sie haben gar keine Minions mehr. Ich habe keine Mana mehr. Ich brauche gar keine Tränke. Lol. So unnötig, jetzt hätte ich ja das andere Zeug können. Fiora SS Nein. ist aber. Ah, Die hat auch gerade 8, Fiora. dann würde ich auch Nein, die ist top. Desolation. Was macht er? Was machst du? Ich bin jetzt nachher Turn, aber der ist echt vor mir bleiben stehen, hat nichts gemacht. Lol. Hey. Ja, und das, was soll das? Mit Er der Macht- steht und schießt. Hey, aber jetzt Mensch, was macht der Korki? Jetzt kann er schon wieder zurück, weißt You only need to click once. Ah ja, ich nehme mal wieder das Ding. Du? Ja, Corky will schon wieder zurück. Ja, doch. Nee, ich rufe auch gerade alle, ist gut. Misery love. Hilft uns wieder mehr. Ja, komm mal gut. Voilà. Nice. Ah, dem aber nicht mehr nachher. Also der will es unbedingt haben. Die haben so schlecht. Ah, mit True Damage. Weißt du, zuerst ein saure OP-Team als Gegner, jetzt kommen wir solche. Ja, solche Witz, gell? Ist es eigentlich alles nicht OP sein, das Team, aber Ja, irgendwie ist eigentlich es schon- hätten wir nicht wirklich Chance. Jahre alt Malphite, Mann. Vielleicht kommt es dann noch, und wir wissen es noch nicht. Vielleicht tun sie uns jetzt noch mal ein bisschen verarschen. Trollen. Nicht mal an Pot aufpfeifen. Ich bin dran. Du Lusche. Ich hab den Kill gemacht. Lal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 a. Jedes Mal, wenn er mir seine Scheibe anschießt, macht es mir keinen Schaden, weil ich einfach mein Schild aufbaue. Komm zu mir. Nein. Da! Chris. Du hast mit Minions genascht, hätte ich noch mehr Schaden können machen. Das war Absicht gewesen. Bam. Hey! Wix. Er. Da. Mann, hat's lustig und ich nicht. Ja, Hure. Wirklich Tower Dive. Selbstmord zwar, aber wir hätten zwei Kills. Braucht ihr nicht einmal, hä? Er bietet sich jetzt so richtig an. Er kommt so näher, komm, er schießt mich. Oder besser gesagt, er schlägt mich. Your team has destroyed a turret. Ich das lieb, ja. Ah, was? First time, verarschen. Ja, easy, nicht zu fest auf den Corki, Warum? weil es sein erstes Mal ist. Oh, wie herzlich. Ich habe Schein, meine Liebe, ich habe Schein. Als ich mein First Time hatte, bin ich auch gnadenlos umgekommen. Da muss ich echt durch. Ja, das weiss ich noch, wenn ich mit dir zusammen gespielt die ganze Zeit. Ja. Gott verdammt, du mit dem Yi, ey. Ja. Das geht einfach nicht. Einfach, du bist auf einen Champion drauf, egal was, ob du 20 Mal verhackt bist. Ich bin auf einen Champion. Ja, Sogar im Tower auf einen Champion. kann er. Nein! Nein! Ah, ich hätte die Ulti müssen brauchen, aber ich wollte es nicht verschwenden. Ja, luschen. Fiora, oh. Autsch. Du Schild. An ally has Ja, been braucht er. slain. Aber die können wir jetzt nicht mehr geben. Hey, wieso schießt du so schnell? Was ist das, man? Gang doch zurück mit so wenig Leben. So geil. Da muss noch viel lernen. Bam! Was ist das? Fuck, Mann. Alle First Time in dem Fall. Wieso Das kann spielen wir ich ja Weisst- fast nicht aufladen. Genau das, ja, das will ich auch nicht. Genau das ist ja das Problem am LoL. Schicken sie mit uns mit Pros rein Hey! oder mit Noobs. You have been slain. Bring sie um, räch mich. Ich hab nichts. Ah, fick. Ja, jetzt, Slain. jetzt kehrt's. Jetzt ist sie am Lacken. We shall see. Jetzt kehrt sie, ja genau. To wonder. Jetzt habe ich mehr Leben, jetzt kann ich einfach drauf und BAM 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 BAM! Ich habe jetzt einen schönen grossen Stab. You will remember, Morik. Yorick Mori. What do you do, dude? Eine Hand. You are very komisch, you can't slowing enemy. Ist der Schaden? Der Schaden, ey. Der Schaden. You are very dumb. Nicht wirklich. Ich hätte den fast bekommen. Ich bin mir nicht sicher gewesen, ob meine Ulti langt. Wenn man nicht echt, ja, bin ich unterlegt, weißt du. Was will die Miss? Ja, falsch. Los, gang für Tower mit dem Geist. An enemy has been slain. Der macht ja kaum Schaden. Gang drauf, du Scheissgeist. Desolation is coming. Er holt noch drauf. Your team has destroyed a turret. Misery loves company. Omen of War, ich liebe es einfach. Fiora kommt jetzt wieder vorbei, würde ich mal schätzen. Die ist gerade da Oh gewesen. nein, Ja, die ist da oben. Wenn ich mal die Hälfte von der Leben wegkomme. Immer so daneben. Weißt du, sie lassen uns einfach beide Punkte. Also los, ja. Naja, Free-Win nehme ich gerne noch. Wir sind Team Pentakill, wir müssen so badass sein. Also, wir müssen noch unter 15 Minuten gewinnen. Oh. Oder so. No, Moment. Ah, ich hätte sie gut gehabt. Ja, sechs. An enemy has been slain. Einfach nicht. Oh, slowen. Ja, gar nicht, sorry. Is coming. Minions, ja, Minions haben mich gerettet. Sie haben ihn blockiert. Jetzt geht noch knapp. Hä? Ja, Skill. Ich glaube, ich lade das auf, aber Unter mal ist noch mit Troll, oder was? Nein, mit nicht verdient. You only need Die ehrenhaften Gegner. Genau. Wir die allen diesen ehrenhaften Gegner geben. Eigentlich sollte man denen nur, An enemy has was kann man bei Kollegen geben? Freundlich, Allied has been slain. unterstützend. Teamwork und helpful. Ja, denen solltest du allen drinnen helpful geben. Ja, wegen vorsätzlichem Feeling. Meins. Ja. Meins. Nein. Immer gehen sie zu zweit auf mich, darum muss ich sterben. Oh. Nein, ich komme da jetzt nicht schon wieder drauf. Ja. Nur der arme Korki noch, die Bude. Das ist das Schwänzli, hey, gell? Wir sagen immer das Ah ja, Schwänzli. stimmt, wir sind wieder auf die Schwänzli los. Hey, schau mal die Fiora an, sie lässt sich von ihrem Kollegen abschießen. Ja, hure fein. Und der Tower greift er nicht an. Ah, er greift jetzt den an, darum. Your team has destroyed a turret. Wo rennt die her? Okay. 31 Ja, Gold. jetzt bin ich dafür tot. Du wahrscheinlich auch. Komm schon angestiessen. Sickiano! Fuck. Ja, So, ich habe jetzt extra, nur weil ich so Support-Spieler bin, habe ich jetzt ein Emblem auf Valor gekauft. Boah, du bist wirklich ein hure Kollege, Team Mann. has destroyed a turret. WTF. Das Vor allem habe ich es eigentlich gekauft, für dass ich so schön leuchte. Du leuchtest. Ja, schau mal dort drauf an, wo ich drauf latsche. Nicht mehr auf dem Boden. Misery Oh! Bling Bling habe ich jetzt, Alter. Bling Bling Boy, da. So der Bling Bling, wo echt? Ja, schau mich an. Ja, hure Bling Bling. Ja, du bist ganz normal. Nein, eben nicht. Wo ist echt bei dir Bling Bling? Und bei meinen Sehe nicht. Ja, Füßen. wo ist bei dir echt Bling Bling? Da macht er keinen Schaden. Durch ein paar Sekunden hat meine Ulti. Und jetzt gewinnen wir. Komm, wir warten hier auf sie. Nee, Alter, das kannst du jetzt nicht mit denen machen, das geht nicht. Ich hätte Oh, hier gar komm. keinen Spaß mit dem Spiel. Das ist mir scheißegal. Ja, das schaffst du schon allein, oder? Ah. Wer sagt nicht Komm jetzt da zum Tower. Fokus auf mich, oh mein Gott. Ah! Da lässt man nicht mal mehr den nächsten. Oh. Oh. Ja, die machen sie jetzt auch noch. Ja, ich weiss. Kann nichts mehr machen, kein Mana und nix. So sie ruhig. Darf sie auch wieder ihren Spass haben mit mir? Lalalalalalala. Ja, jetzt ist nicht, jetzt geht's ab. Ja, jetzt Will of the Pimp. Will of the Pimp habe ich jetzt. Wille der Uralten. Oder While of the Accident. Wow, Speedy Olaf. Sie heisst Jacket! Ach du Scheiße. Speed. Wir warten. Oben durch. Hallo. Schade, noch stealen. Nix da. Leider, ich leider nicht online, Redika. Online. So be it. Your team has destroyed an inhibitor. Sie sollten noch die Fähigkeiten-Icons überarbeiten, dass nicht so ein Streitkolben drauf abgebildet ist, sondern eine Axt, wenn du den spielst. An enemy has been slain. Das ist ja ernsthaft noch Flash. Yeah.